Un ich blätter in dere Spieskarte und frag: „Sag mal, auf welcher Seite bist du eigentlich?“ Nein, wirklich. Aber Frau, Für uns ist Musik wie Magie. Verrückt gemacht. Ich habe uns angemeldet für einen Gesangswettbewerb. Was? Und Frauen? Wir wissen ja nicht einmal, was wir wollen anziehen. Also, ich meine, das ist also, Frank, Was haben die jetzt für Kleider? Die wollen an einen Gesangswettbewerb. Da geht's dann um Kleider, nicht um Singen. Und die schlägt niemandem. Ich bin eben eher ein Gewinnertyp. Geht um der Tiefe, da nicht dir, nichts anderes. Mr. Setup, Baby, go, go, go. Jetzt kommen wir mal schauen. Hallo. Lady, und ich kenn Mann aus den Bergen. Und was ich einmal gehört hab, Dann hab ich gegessen, das I will never ever let you go. I love you oh so much. Gerade du mit den Stöckelschuhen, habe ich gedacht. Aber ich meine, eigentlich, die Hauptsache ist ja. Doch mir geht's lang. Yeah. Kommst du draus? Kein Witz. Aber vielleicht, wenn wir näher hingehen, vielleicht kommen wir dann besser draus. Also Frau Senior, die ist es nicht. Ah. Das Ja. ist das, die sind go Tracht anlegen. Die haben länger, ich sag dir's. Okay. Da bin ich gar nicht da, da bin ich am 100. Geburtstag. Ha, ha.